Okay, dann sollt ma mal schauen, dass ma nochkommen. Da is uffert. Eimerhenkel. Dieses Schloss ist vollkommen verrostet. Ich muss etwas anderes finden, um dieses Schloss zu öffnen. So, was hammer denn da Schönes? Ach, da waren ma doch schon mal, oder? Seepferdchen. Seepferdchen, da is langes Band. Ein Tabakbeutel. Jetzt is die Frage, wie schaut der Tabakbeutel aus? Da is das lange Band. Das war der Tabakbeutel. Ein Boot. Gut, eine Vase. Eine Maske. Und dann hammer schon wieder mal eine Taschenuhr. Knoblauch. Der is da. Erbsen. A gelbi Ruam. Und a Drehgriff. Drehgriff. Na, das kann ja lustig werden. Ein Drehgriff. Tja, das, glaub ich, kann dauern, bis ich den Griff gefunden hab. Tja, ich seh keinen Griff. Der da. Na. Drehgriff. Das kann ja alles Mögliche sein. Ja, ich glaub, dass ma da fast aufgeben müssen. Weil ich keine Ahnung hab, wo der sein soll. Ach, das war das Boot. Haben wir das noch nicht gehabt? Gut, wie auch immer. Aber wir haben einen Drehgriff, den find ich nicht. So, dann werden wir uns einmal einen Tipp holen. Drehgriff, ist das nicht ein Seilzug? So, da können wir noch nicht rein, weil wir noch nichts haben zum Knacken. Was ist das da? Das fehlende Wandteppichfragment gehört hierhin. Gut, das hammer aber noch net. Was wohl passieren würde, wenn ich etwas an der Tür verändere? Bis wir die Lösung kennen, lassen wir das besser in Ruhe. Was soll ich denn da verändern? Ja, und Moment einmal, was hammer denn jetzt immer? Ach so, da geht's außi. Da is noch e andere Dier. Ich mein, wir sind da einekommen. Ach so, da hammer irgend so en, ja, en Waschkeller. Ich muss erst das fehlende Stück finden. Moment, das hammer dabei. Kriegt das? Jetzt hammer en ganzen Eimer. Da geht's noch weiter. Wollen wir da reinschauen? Machen wir gleich. Ach, da geht's oben. Da werden wir gleich oben gehen. Um die Waschmaschine zu reparieren, müssen wir das Antriebsrad und die Kuppel für die Wäsche, was, für die Wäschemangel ersetzen. Wäschemangel? Die Wäschemangel hat keine Kurbel. Das net. Daher gehört's. Da fehlt uns aber auch noch was. So, ein Kleiderbügel. Dann hammer Fleischwolf. Ein Bügeleisen. Ein Löffel. Hund. Da ist der Hund. Eine Zange. Ist das die Hundigazange? Das war die Laterne. Das war eine von den zwei Bürsten. Da ist der Löffel. Da ist der Faden. E Hufeisen hammer auch schon wieder. Hufeisen. Das ist der Omert. Eine Mühle. Das war die Schnalle. Jetzt hammer die Zang noch und die Bürsten. Das war die Zange. Bürsten. Tja, das seh ich wieder net. Bürsten. Normal leicht zum Erkennen. Tja, ich find's wirklich nix. Gibt's des? Bürsten. Jetzt hammer ja eigentlich gar nicht so viel Gegenstande am Bildschirm. Aber sehn du ich's trotzdem nicht. Ja, wo kann denn die sei? Ich glaub, da hammer fast schon wieder auflösen müssen. Weil ich die Bürsten einfach nicht find. Das war Bürsten, hab ich doch vorher schon mal angeklickt. Na ja, gut. Auf jeden Fall hammer jetzt en Fleischwolf gekriegt. Der passt aber nicht da hie, oder? Kann ich mir nicht vorstellen. Deswegen werden wir mal oben schauen. Ach, jetzt hammer wieder da. Seife. Es steht das Wort Seife darauf. Ich frage mich, warum. Ja, ich denke mal, dass es ein Seifenhalter ist. Gut, da hammer wieder eine Rumbarassel. Oder heißt es Rumbarassel? Klingt besser, gell? Oder weil es ausschaut wie so e Rassel. Das war die Glocken. Pass auf, was hammer alles hier? Spielkarten. Bügeleisen. Da ist ein Blatt. Da ist der Hut. Da ist das zweite Blatt. Da ist die Spinne. Dann hammer wieder Parfüm. Aber wo auch immer. Die Krawatte. Schlüssel. Das war das Bügeleisen. Was hammer noch? Schlüssel, Rumbarassel und ein Stiefel. Das war die Rassel. Da ist der Schlüssel. So, jetzt fehlt uns nur der Stiefel. Und der ist wo? Das da ist der Schuh. Da ist der Stiefel. So, wir kriegen eine